Kennt euch persönlich, oder wie? Wer? Der Gamestübli und Rahel. Ah. Ah, cool. Also ich weiß nicht, das war eine Frage gewesen. Das kennen sich alle untereinander. Kommt schon vor. Alle kennen sich, nur wir nicht. Wer bist du eigentlich? Raffi, was? Raffi. Ja, Was? der scheiß Knopf, Mann! Raffi. Der scheiß Knopf! Ja, das kann jeder sagen. Nein, wirklich, nein, das schießt mich langsam an. Das doch schnell wechseln. Oh jö, danke vielmals. Prosciutto Funky. Por favor. Ich habe immer per favor gesagt. Nicht Parfait. Parfait? Parfait. Ja. Ah, geil. Jetzt musst du die Uhr Klötze kaputt machen dort unten. Musst du mal runterschauen. Raffi. Schau, ich tue sonst auf den Nein, Chat sind wir achten. nicht gewesen. Sind wir eben nicht gewesen. Da weiterspielen. Ah, ja genau, morgen ist ja der Comedy Freddy Stream. Rafu. Oh, ganz da rein. Ich tue jetzt zuerst mal abwarten und zuschauen, was da so passiert. Ich habe da noch etwas zum Explodieren gesehen. Ja. Ah, schau mal. Dort hat es ein Dings. Da kommst du Es wahrscheinlich sieht nur mega rein. kompliziert Es aus. ist, glaube ich, nicht so kompliziert. Oh, Schwein. Nein. Oh. Wow. Okay. Ja. Jetzt geh rein. Los, los, los. Go, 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 go. Go, go, Raffi, wieder. Go, go, Raffi. Hey, hallo, Identität wahren. Jeder kann bei unserer Facebook-Seite anschauen, wer das wir sind. Nein, ich habe einen anderen Namen auf meinem Ah, ja, Facebook. stimmt. J.I. Genau, aus Was? gutem Grund. Nein, wegen der Lehrling. Der Lehrer. Ja, wirklich. Alter, ich bin gestalkt worden von einer Lehrtochter. Wirklich? Ja, auch voll übel. Und die hat einen auf verliebt gemacht und sowieso wirklich ganz übel. Es hat riesen Scheissereien gegeben, ich sag das. Jesus, okay. Tschüss, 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 tschüss. Oh, Ja, gut gemacht. Jetzt. Geekstübli! Ich schüle. Okay, ja eben, wir haben vor, in Zukunft auch, also gewisse Events zu gehen. Und jetzt eben, das ganze Geekstübli-Ding ist ja relativ neu. Genau. Und darum sind wir jetzt eigentlich erst langsam dran, das Ganze ein bisschen in Bewegung zu bringen. Und werden auch an Events teilnehmen, definitiv. Der Gamestübli sagt, mach mich mal zum Moderator, please. Wie mache ich das? Wie Ja, mache ich keine das? Ahnung, wie Oh das Mann. funktioniert. Der Rotor musst du, glaub, zuerst noch anstellen. Da. Drücken. Die Probleme der hübschen Männer. Das heisst, Ah, wir sind du hübsche findest Männer. uns hübsch. Danke. Okay, wir hören wieder auf, wir hören wieder auf. Ah, mega cool. Raffi, gib mir eine Anleitung, wenn ich das mache. Aha. Hä, was Oh. machst Ah, du hast Knöpfe gekehrt! du? Ja, ah ja, das kann jeder sagen. Was ist das, ein Käse? Ist das ein Stück Käse, Fajora, das du da geschickt hast? Ist das, weil wir Nein, so cheesy sind? Muss das ich das gesehen? selber oder Wir haben muss ich einen das... Sniper. Oh. Oh. Ah, Was muss ich machen? Die huren Knöpfe, Mann! Slash Mod Dame Stübli. Okay. Wow, Rahel, hey, du bist ja voll informiert. Du, bei dir, die Rahel ist der Shit, ey. Du weißt, was läuft. Eben, siehst du, die Junge macht den Alten noch um Längen etwas vor. Ja. Das Ist. Danke an der Stelle. Oh, Und was kannst du jetzt machen, Raffi? Jetzt kann er unseren Stream löschen. Für den Comedy Freddy auch noch? Hey. Hey, Ja, warte mal, der wollte aber gerade ein paar Sachen tun, hä? Comedy Freddy. Oh, na, okay. Eben, was bringt das eigentlich? Ja, ich komme bei allen, wo mir. Ich bin heute so nicht nachgekommen bei diesen vielen Follows, aber ich kann natürlich bei jedem einzelnen Follow reinschauen, was sie so machen, und wird auch bei euren Streams dabei sein, ganz klar. Weil ich finde, eine Hand wäscht die andere, wir unterstützen uns gegenseitig und wenn man dann noch das Zeugs cool findet, dann ist es umso geiler. Ja. Ups, das hat Oh, nicht gelangt. wow, das langt auch nicht mehr. Oh wow. Ja. Weißt du, Du was da? streamst nicht auf dem Account, okay. Dann touch doch mal schnell einen Link rein, damit ich dann noch followen kann. Jawohl, Link in. Link in. Park. Oh, wow. Oh, wow. Oh, backwards. Jawohl, Was so wie ein, Hogwarts. so ein fast gleich. So ein Puzzle hat es in einem anderen Schrein schon mal gegeben. Ja, Da ich musst du auf weiss der nicht, Hinterseite wie wir reinfliegen. Ah, das hat sich gelohnt, Chat-Moderation, ja. okay. Dann du mal ein bisschen moderieren, mein lieber Comedy Freddy, aka Gamestübli, Er will einfach die Macht übernehmen. #Raffi. Nein, #Freddy. #Freddy, genau. Komm, gib ihm! Los, los, go, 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 go. Ist der letzte? Nein, ich glaube, Nur eine? wir haben noch eine, ja. Ich bin so gespannt. Ja, ich auch. Dann gibt's nochmal einen Dungeon. Also einen Titan. Ja, eigentlich. Es gibt einen Titan. Ja, Ich habe eigentlich gemeint, ich schon, hätte etwas ja. gesehen. Es hat einfach geheißen, es gibt Also noch bis einen um 8 Dungeon. Uhr spätestens sind wir fertig. Mal Weil dann schauen. gehen wir noch 2 Stunden am Markt oder so. Ja, genau, jetzt ist noch einer. 2 Stunden am Markt, bist du wahnsinnig? Ja, Mann, der Markt ist groß. Ich kann nachher schlafen, ich liege auf das Sofa und penne sofort ein, gehe in ein Koma. Oh nein. Und dann fahre ich mit dem Töff um 3 Stunden. Nein, unbedingt, ich möchte noch ein, zwei Glühwein. Ganz wichtig. Fiora sagt, es ist nicht Linkin Park, es ist Linkin Temple. Stimmt. Aber jetzt sind wir bald wieder draußen. Und vielleicht hat es einen Park. Eben, Rahel, touch mal deinen Account rein. Den richtigen. Einen Link oder so. Oder schick Ah, ich mir kann so ja auch dort auf Facebook den Chat oder weiss schauen. Gott Wieso nicht. ist mir das nicht aufgefallen bis jetzt? Weil ich es erst jetzt wieder reingemacht habe. Ah, okay. Das ist ein bisschen klein, willst du einen grösser? Ja, gern, wenn das geht. Hoppa, okay. Fantastisch. Kannst du das okay verstanden? Drück mal auf okay verstanden dort. Jawohl, so ist super. Parfait. Vielleicht auch so, weißt du, dann sehe ich noch die Alerts. Falls es Alerts etwas gibt, ja. und Balerts. Es ist so toll, der Stream heute, der ist zwar ewig lang Jawohl. und macht flimmerige Augen und heißes Gemüt. Und kaputte Rücken. Aber es ist einfach toll. Es ist toll mit euch. Danke nochmal an der Stelle, dass ihr so zahlreich mit dabei sind. Wow, Swiss Hey, Girl, hast du gesehen? So hoi. geil. Merci für den Follow. Ah, okay, Swiss Girl, das bist du, Rahel. Ist cool, ist gleich, ist super. Hey, Doch, der Follow ist jetzt gerade gekommen Ja, bei das ist uns. super, ja. Hey, Merci vielmal, eben, das gibt. Wir werden auch reinschauen. Aber wahrscheinlich nicht mehr heute. Wer ist eigentlich seit dem Anfang dabei, von denen, der noch da ist? Ich Das kann ja mal schauen, das nimmt mir jetzt wer gerade da seit Wunder. Anfang dabei ist. Der Semirius. Schaut der auch durchgehend, der spielt doch Tekken. Ja, der spielt Tekken jetzt einfach am Laufen, aber er unterstützt uns. Das ist schon mal schön. Mega cool. Diese Sounds. Ist doch gut, oder? Hey, ich habe in mühsamer Feinarbeit habe ich mir die Alerts zurechtgeschnitten. Und zwar habe ich da müssen, wie heißt das, ein GIF machen. Und ich habe so keine Ahnung gehabt, wie man das macht. Und habe da wirklich Bild für Bild zusammengebastelt. Und noch einen Sound drunter gelegt. Und ja, es macht Spaß, cool, wenn es auch Freude macht. Und ich weiß zum Beispiel nicht einmal, wie ich da die lässigen, farbigen Emojis reintätsche. Neben Rahel, eben heute Abend wird bei mir eh nichts. Aber wir kommen rein, schauen. Wow, schau, wie der Chris abwütet! Oh! Wow! Komm, gib ihm! Tu nicht so heikel, komm. Was willst du eigentlich machen? Oh. Nein, wie ausprobieren? Ich habe keine Ahnung. Habe ich mit draufgeladen? Da gibt es so ganz viele. Ah! Ups. So kann ich eine Flamme machen. So und so. Okay, jetzt habe ich es gesehen. So, So, so letzter funktioniert Gegner ist. So funktioniert was? das. Ich sehe nichts. Das, was der Dieser geschrieben hat. Ich kann es nicht sehen, ich bin am Gamen. Okay. Was sagt man da? Dann gib mir mal Mühe, hey, zeig ein bisschen etwas. Ups. Und schau, der andere mit dem Kochlöffel, hey, hallo. Jetzt würdest du etwas machen. Du musst das Schwert upgraden, Dude. Wenn du es voll oben hast, im Fall, dann geht es fast nicht mehr kaputt. Das Ja, ist wegen verdammt den Zähnen. krass. Aha, es geht fast nicht kaputt. Oh nein, Blutmond, gerade jetzt. Oh, ist schon passiert. Oh. Nein, kommt die echt jetzt auch nochmal, wenn der Blutmond jetzt kommt? Sehen wir es dann gerade? Mach schnell, dass der Schrein ladet, bevor der Mond aktiv ist. Das wäre mega fies. Komm, komm. Ah, es hat noch einen. Wo? Schnell. Ja, ich kann nicht schneller, wenn ich Oh, nicht mach weiss, doch wo mal er ist. etwas. Ein guter Kollege. Ja, Hauptsache noch Fleisch geholt ist wichtig. Ja, ist es. Oh, du. Ah. Schau da. Scheiße. Scheiße. Oh. Scheiße. Ja, eben vor Jahren hat es gerade gemeint, also die Leute hier an, mega cool. Messi, vielmal für die Pizza. Ja, danke. Crowdly Der Macht des 88. Blutmondes ist erneut gekommen. Sie lassen Gelee fallen und dann drauf schiessen. Sei auf der Hut. Was? Aha, Schau ja, jetzt. ich weiß. Ja, aber, ja, sie hat das letzte Mal, sie hat das bei unserem letzten, also beim ersten Let's Play hat sie das bemängelt, dass wir das eben nicht machen. Ja, wir sind generell überfordert gewesen. Wir haben halt so gespielt, als müssten wir keine speziellen. Ja, aber wir haben Ja, wir haben es einfach versucht, halt Wir, normal gemeint, sind durchzuspielen. Profi, wir haben so gemeint, wir sind Profis. Ja, auf die musst du draufgehen. Ja, ich weiß. Also jetzt bringt es nichts, wenn's. Kannst auch ein paar liegen lassen. Ja, also da bringt es jetzt nicht viel. Komm da, ein Bombenpfeil. Ja, das habe ich das letzte Mal so gemacht. Ja, mach's nochmal. Voll im Foodie. Sie finden es lustig. Wer findet es lustig? Eben, dass aufs Gelee schiessen. Aha, okay, ja, dann machen wir es doch einmal. Ja, Mann! Nur das Problem ist, da muss man die eigene Adresse angeben. Weißt du, das ist immer gefährlich. Aber eben, weißt du, wenn der Donate das einfach. hat euch gefallen. Wenn der Donate Essen bestellen an die Adresse. Das ist echt eigentlich eine nette Idee. Wir sind arm. Schickt uns Essen. Ja, arm nicht wegen Geld, aber wegen der Zeit. Sie hat nur bemängelt, dass wir hirnlos auf alles draufgekloppt haben, wie zwei totale Noobs. Merci für das positive Review von unserem Ja, aber da Let's recht Play. geschoolt. Von der Rahel? Nein, von der Fajora. Ah, okay. Ja, das ist Fajora. Fajora. Was bist du jetzt? 19 oder 20? Ja, sie weiß schon, wo wir wohnen, ja. Du könntest Essen bestellen eigentlich. Soll das? Willst du mein Essen? Nein. Ist gut, wir kommen jetzt über. So. Wie groß ist die Chance, dass nochmal ein Blutmond kommt? Klein. Ja, das habe ich auch schon gemeint. Haben wir eigentlich genug Akku jetzt da drauf? Ah, schade. Weiß nicht. Gib ihm. Ich glaube schon, ich hätte bis Ende wieder. Eben, es ist jetzt 19. Okay. Also mal. Wieso hast du das eigentlich gesagt? Ah, weil ich wollte sagen, weil ich zuerst gemeint habe, es sei Rahel und dann habe ich wollte sagen, wegen einer, dass wir von einer Teenagerin geschoolt werden, aber wenn sie 19 ist, ist sie auch eine Teenagerin. Von dem her. Nein, ah, you know. Mit 19 sicher schon, du bist bis 21 ein Teenager. Ja, aber nur in Amerika. Nein, ein Teenager. Ich rede nicht von gesetzlichen Sachen, sondern von Wo ist mein Ladegerät? Welches Handy. Ja, das durchsichtige Transparent. Ah, sie gibt bald etwas zu essen. Ja, wir haben es von was haben wir es gehabt? Wegen dem Alter? Nein, weil Feirora hat uns gerade zusammengeschissen, dass wir scheiße gespielt haben in unserem Let's Play. Und dann hat der Chris hat er gemeint, du hättest es geschrieben. Und dann hat er wollen sagen, dass wir von einer Teenagerin gerade gedisst werden und ja, so ist es gegangen. Darum haben wir dich erwähnt. Was besser kann als wir. Wir Genau. haben nie behauptet, dass wir es gut können, nur dass wir Fans sind. Wieso Ja, habe ich jetzt da einen aber- hohen Kochlöffel? Was ist das da? Du hast das andere rein. Man kann von allen lernen, auf andere Dinge. Das ist es so. Das ist sehr schön gesagt eigentlich. Ja. Sie ist sehr philosophisch. Ja. Sie ist wir haben schon Sehr reif für ihr Alter. Sehr reif für ihr Alter. Wir haben schon sehr, sehr Du. tiefe und spannende Gespräche gehabt miteinander. Vielleicht sind das auch gar nicht die Monster, die ich müsste besiegen da. Nein, irgendwie nicht. Hä? Bist Ja, du am aber es ist richtigen nicht, Ort? ja, ich hoffe es. Also ich habe jetzt alle besiegt, die ich finde, und es ist nichts passiert. Dann geh nochmal schauen. Ah, sie haben nicht geschumpft. Oh, okay, gut. Nein, wir wollen es gar nicht wissen, wie das aussehen würde. Hä? Das wollen wir einfach nicht. Wuhu! Yay! Jump! Jump! For your life. Nein, wir haben wir dann noch schnell den da holen? unterschiedliche Lieder. Oh! Hast du das gesehen, Mann? Ja, das ist echt nicht schlecht gewesen. Was ist denn? Bis näher. Tschüss. Wer? Bist am linken Schmutz. Ah, Jasmin. You. Hey, hallo, schau's doch mal schnell an. Ja, sorry, ja. Ja, ich habe die Markierung habe ich schon dort vorne irgendwo gesetzt, aber ich glaube, es ist eben nicht dort. Nein, aber ich meine, was die Aufgabe ist. Aha. Logbook. Horn des Drachen, haben wir das schon? Sich vom Lichtring führen lassen. Haben wir, Ah, das von kann der, schon sein. Aha. haben wir den Lichtring schon? Irgendetwas. Nein, mit dem Drachen haben wir ja noch nichts gemacht. Lichtring? Eben. Und Mal, nein. müssen wir da auf den roten Drachen warten? Den habe ich vorher im Fall gesehen, ganz kurz. Ja, haben wir den Krog jetzt nicht geholt? Nein. Okay. Ja, es geht da nicht. Nein, wir machen nur das DLC. Weißt du, wir müssen ja. Weißt du, wir müssen durchkommen bis um 8 Uhr. Dort habe ich einen Stern gemacht, oder? Dort unten. Ja. Das heisst, dass dort der Drache kommt. Ein Horn des Drachens aus Feuer zu durchbohren und zu fassen. Das heisst, Wir müssen auf du den musst Drachen auf den Drachen warten, ins Horn treffen. Okay. Wow. Pff. Nein, aber rechtzeitig, dass wir recht Zeit haben, wenn er kommt. Ja, wenn er kommt, ist kein Problem. Du hast den Stern da unten gemacht. Ja, das heisst, der kommt da durch. Tu mal rauszoomen. Aha. Du mal rauszoomen, siehst du, das ist die Route vom einen Drachen. Aha. Das, was mit Sternen habe ich gekennzeichnet, wo die Drachen amigs kommen. Ah, Und von wo clever. das sie kommen. Ich habe alle 100 Zeichen aufgebaut. Okay, aber ich weiss, wo er am besten kommt eigentlich. Ja, so im Gang. Wenn wir nämlich von da oben runterfliegen. Sehen wir ihn dann? Weil dann kommt er immer. So, jetzt muss ich mal wieder. Muss ich mal wieder. Wieder mal räucheln. Jo. Schmocken. Ah, macht, was ihr wollt. Am Anfang oft morgens. Ja, sie ist eben auch. Das ist so, ja. Sie ist ganz gewieft. Ich habe einfach, wo ich's gefarmt habe, um meine Rüstungen up to date zu bringen, auf meinem Speicherstand, wo ein bisschen besser bestückt ist, bin ich immer Wer ist besser bestückt? ab dem Todeskrater runtergekumpelt und habe ihn eigentlich dort gefarmt. Fanget. Gefarmt. Fanget. Farmet. Ja, da.